Ich mach ne Flocke, sagte sie. Mr. Alligator, see you later. Da steht ja nun, der Bratenmängel. Wo ist die Torte? Alle halten schon in den Mund und er scheut sich die Knie wund. Bombe? Keine Panik, er meint ne Eisbombe. Du bist stark bedrückt. Nein, ich tanze nicht. Ich stürz mich in den Zug. Tango ist eklig und Walzer Stroh rum. Der da sagt, in Alaska wachsen Bananen. So muss sich Kolumbus auch gefühlt haben, als er Amerika entdeckt hat. Nicht aufgeben, bleib hart wie Knäckebrot. Mr. Alligator, nie fällt er, immer steht er. Andere Mütter haben auch schöne Töchter. Er muss durch, durch jede Pfütze, da kennt er nichts, der Bratenmängel. So ein kleiner Sprint hält tierisch jung. Und wenn dein Onkel drei Fabriken für künstliche Hummerschwänze in modischen Farben hat, ich kaufe sie nicht. Ich mach mir nämlich nichts aus Fisch, hast du verstanden? Die Torte hält ihn in Schwung. Si, si, Viacondios, amigo. So viel ich weiß, heißt das Oviaconditor, mein Fahrrad. Irgendwann rastet er aus. John Cusack. Ich bin Mr. Alligator, du darfst Geltes zu mir sagen. Was jeder gern tut. Ich stehe auf Schuppentieren. Mr. Alligator. Ich bin bocklos auf euch. Eine Story, bei der man wegfliegt, abfährt, wegtaucht, locker in die Luft schießt. Wer ist das? Dumme Frage, Mr. Alligator, der Typ, der alles wegfetzt. See you later.